. Wenn das Rom ist, dann wird es wohl an einem Tag erbaut. Also ich glaub's noch nicht. Na, wie geht's? Ja. Spielt keiner weiter? Du? Du? Entschuldigung. Ja. Hast du Styling vergessen? Ach so. Styling, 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 Styling. Ah, Styling so lange gedauert. Na hopps, deine Haare liegen. Na ja, Teile von unseren Leuten würden da bleiben, wenn du das willst. Ja. Und ich finde Teile doof. Doof, ja. Teile unserer Leute. Also so ein Arm und ein bisschen. Wenn du das möchtest, bleiben, bleiben welche von uns da. Ja. Ach, ich bin's, Willi aus dem Holz. Ich bin's, de Willi aus dem Holz. Ich bin's, de Willi aus dem Holz. Ich bin's, de Willi aus dem Holz. Aus der Pfalz? Ja. Ah, das ist doch Verraschung. Daneben. Ich schläg dann noch die Glocke. Danke. Ich bin selber im Parkgesunderkrank, da wissen sie im Prinzip, wie es mir geht. Oh, da geht's dir ja auch beschissen. Oh, Kollege, da hast du ja unser Mitgefühl. Oh, da können ja wir mit dir fühlen. Oh, mein Mitgefühl. Oh, Mann, Kollege. Ja, da weiß ich, was du hast. Und Leichter nicht vergessen. Und, bitte. Das Licht ist aus. Na, wenn du's willst, bleib ich auch da. Ich will, dass du da bleibst, auch wenn das Licht ausgeht. Na, wenn du's willst, bleiben welche da. Josef. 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 Josef, du nicht. Jetzt hab ich den Protokoll. Hallo, Freunde. Ich war beim Bäcker der Bäck... Scheiße. Ich bin Bäckermeister. Ich bin Bäckermeister. Ich backe euch die... Alles was... Scheiße. Die wollen wir jetzt nicht. Wir wollen Bordenschein. Na, wirst du wohl? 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 Jawohl! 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 Schöne. Wir können nichts mehr partido für Jäger zu lassen. Und ich werde mal Inspector mit den Verthungen drehen. Fertig? Und bitte. Tschüss, macht's gut, kommt gut rein. Tschüss, bis bald. Grüß dich in die Heimat. Dann lass uns anpacken. Ja, da wollen wir mal. Werder �unk信 gilt für die Haut STij nie im Fernsteh? Dann lass uns anpacken. Vielen Dank.